Oh my god, nice shot. What the dog doing?
angefangen habe. What the dog doing? Okay, Leute, die Convenience Store waren. First we got Cream Milk Bread. Dann für mich einmal Puder Carbonara. K-Pop Demon Hunter 𝐚name. Dann haben wir hier ein nein, nicht Onigiri. Das hat auf Korean einen anderen Namen. Ich hab vergessen. Onigiri. Ja. Onigiri. Water to stay hydrated. Another one. Dann haben wir Keran, aka Hard-Boiled Eggs. Die sind irgendwie so roasted. Doing? Also, das essen die mal in diesen Saunas. Chips, die sie so feiert, back in Germany. Kimchi because. Dann Mini-Sausage für meine Dingens. Erdbeermilch und ich echt, like, mein Bauch kann das nicht gut handeln, aber ich muss das ausnutzen, solange wir hier sind. Dann Fugu Kimbap. Das ist echt klein, das ist aber klein. Sollen wir teilen? Ja. Und Cheese, auch für meine Katze. Du kannst auch bei dir einen Cheese reinmachen.